Johnson Ivan braucht Verstärkung. Da hinten sind welche, gell? So, Ende der Straße. Einer draußen. Wieder vor. Fuck, das war knapp, Alter. Einer draußen. Einer ist weg einmal aus dem Haus. Ja. Der zweite ist noch drinnen. Okay. Der zweite ist noch drinnen. Oh, das ist ein Feindel. Ich habe ihn. Einer draußen. Wie schaut's aus? Geh hoch, geh hoch! Das Fahrzeug, geh hoch! Nein! Da unten ab! Wo ist der? Unten oder was? Der ist genau so. Okay. Boah, das hört sich stark eingestellt, hört sich das an. Ich versuch was. Schau mal! Schau mal! Schau mal zu oben! Versuch so, ja. Ja, so. Von der linken Seite. Ivan, siehst du, was sitzt im Mad Max drüben? Was bist du nicht, oder?
Prost, ja? Ja.